Aujourd'hui Sommer, wenn man heute ein Bauer in seinem Feld arbeiten sieht, sitzt er oft auf seinem Traktor. Vor Zeiten ist aber alles von Hand gemacht worden. Die Maschinen sind langsam erschienen und sind immer perfektionierter geworden. Die Geschichte wird hier im Musée Agricole von Sommereuil erzählt und wir entdecken. So hat es früher in den Feldern ausgesehen. Risser haben Waben gezogen, Maschinen sind von Hand gedreht worden, später sind kleine Traktoren rumgefahren. Solche Ausstellungsgegenstände gibt es ca. 600 im Musée du Patrimoine Agricole. Der Verein, der sich darum kümmert, kann auf die Handfertigkeit von seinen Mitgliedern zählen. Das ist eine alte Krummbeerenpflanzmaschine von 1939. Eine halbe Tag und noch da gehen drauf, bis das Wundermaschine aufbringt. Das ist alles mechanisch, ist nichts elektronisch dran, nicht von so allemal. Donc, ist ganz gut zu reparieren. Allerdings muss es gut unterhalten sein, dass alles schön dreht und glimpfig ist, so hat man. Gut geschmiert, die Schäne. Ja. Ich muss ein bisschen dran haben, sonst ist es Glocke der Wacht. Ja, und ich kann ein bisschen auch, ich bin ja nicht mehr so jung, dann kann ich die Maschine auch noch ein bisschen. Wie früher, der Grundsadre geht kaum mehr. Maschinen und Werkzeuge aus der Zeit von ihren Großeltern oder Urgroßeltern sammelt Benevol seit 20 Jahren. Sie müssen sortieren, manchmal reparieren und räumen, ein grosser Zeitaufwand. Unter dem Impuls vom ehemaligen Maire ist der Schopf gebaut worden, für ein Musee daraus zu machen. Voilà, das sind alle zwei Seiten sind so affitiert. Und da hat man alles zusammen noch von Hand machen. Da ist als ein Manuell drüber gesehen, da hat man von Hand mit drehen. Wir Junge haben alles mit drehen. Ja, das ist mit drehen. Da ist zuerst eine Seite gemacht worden und dann ist die andere Seite gemacht worden. Die geschlifften Klingen haben noch auf der Mähmaschine genutzt. Die Geschichten wurden den Besuchern erzählt, seit der Eröffnung des Museums vor 5 Jahren. Die ältesten Maschinen stammen aus der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts. Das ist eine alte Windmühle vom Jahr 1872. Wir benutzen die Schwere für die Weisse zu putzen. Sprüher, das sind Fruchtflöhe, die man gedreht hat. Das ist ein großer Ventilateur. Und der Weisse ist dann auf den Boden gefallen. Die junge Generation die wissen gar nicht mehr, wie man das früher so hätte machen können. Da sehen sie einen Mähdrescher im Feld, aber wissen nicht mehr, wie es funktioniert. Und im Mähdrescher ist der Mechanismus genau dasselbe wie hier. An dem pädagogischen Projekt nimmt auch die Gemeinde teil. Aus geschichtlichen Gründen. Vor den 50er Jahren hat in Sommereuil fast jede Familie gebührt. Das Museum soll mit einem neuen Bau ab nächstes Jahr vergrößert werden. Il faut rendre ça plus moderne, un peu plus interactif pour accueillir beaucoup plus de personnes. 2019 sind 1600 Besucher gekommen. C'est un vecteur touristique pour la commune de Sommeraux et ce sera une des étapes indispensables de tous les touristes qui voudront visiter ou qui vont visiter l'ouest du Bas-Rhin, entre la Petite Pierre et puis les portes du vignoble. Wir haben jetzt eine Generation, die das nicht unbedingt mehr kennt. Le but ist, dass sie dort wissen, à la source von wie was im Talrand alle dürfen und wie was die Sache kommt. Solche Fragen haben sich zuletzt die Leute nicht gestellt. Auf dem Land hat es Polykultur gegeben. Und alles ist sozusagen bio gewesen, vor der Erscheinung der Phytosanitär nach dem Zweiten Weltkrieg. Also allerdings hat man Circuit-Court gekannt. Da meint man hat etwas erfunden, was man von Circuit-Court hat. Aber in den 50er Jahren, sogar vorher, das, was die Bauern alles gepflanzt haben, ist für ihre Eier gebrücht gewesen. Was sie nicht gehabt haben, haben sie umgetauscht mit dem Nachbar. Der Nachbar hat vielleicht ein bisschen mehr Eier gehabt und so ist getauscht worden. Andere Angewohnheiten und Probleme als heutzutage. Für mehr darüber zu lernen, kann man das Musée du Patrimoine Agricole entdecken an manchen Wochenends und Mittwochs von April bis Oktober. Er kümmert sich nicht um Landwirtschaft, sondern um Immobilien. Der Jérôme Bitz aus Havenach ist unser Gast bei Frach oder Fresh.
bin der Jérôme Bitz von Havana und bin Syndic in Havana und in Straßburg. Bist du frech oder frech? In Havana sind wir alle frisch. Wir sind echt die Sonnthauser. Mit wem? Mit der Simpel und mit der Besalit. Warum hast du die Geschäft gegründet? Erst habe ich früher in einer großen Gruppe geschafft und dann hat mir die Stimmung und die Mentalität so nicht mehr gefallen. Durch sind immer gekommen von Paris und ich bin ein Elsässer. Mit den Parisern sind wir nicht immer so einverstanden. Dann habe ich gesagt, so, jetzt geht's los, machen wir es selber. Und redest du Elsässisch manchmal mit deinen Kunden? Ja, öfters. Wir haben auch viel ältere Kunden. Und mit denen reden wir hier auch öfters Elsässisch. Und auch in den Versammlungen reden wir auch öfters Elsässisch. Und manchmal kommt einer raus und sagt, je suis français, vous pouvez parler en français. Manchmal verlieren wir uns auch im Elsässisch drin. Und was bringt's? Es ist alles einfacher, wenn man Elsässisch redet mit Elsässer. Was willst du im Elsass ändern? Das Wetter dieses Jahr. Mit oder ohne? Immer mit, es ist viel besser. Wir haben genug ohne seit 2 Jahren. Hast du noch etwas zum Sagen? Ja, bleiben alle gesund, mit oder ohne Wachsen.